Ja, aber jetzt stellt sich natürlich die Frage Nordkap. Und jetzt? Der ursprüngliche Plan war, dass ich vom Nordkap aus noch ein bisschen weiter östlich fahre, Richtung Kirkenes oder Kirkenes. Ich weiß gar nicht, wie es richtig ausgesprochen wird. Unter anderem auf dem Weg hinter euch kommt auf einer weiteren Halbinsel der Leuchtturm Sletnes-Fyr. Den habt ihr am Südkap auf einem Schild unterhalb des Nordkaps gesehen. Das wäre dann nicht nur von Kap zu Kap, sondern auch von Leuchtturm zu Leuchtturm geworden, nämlich vom südlichsten zum nördlichsten. Danach wollte ich eigentlich durch Finnland Richtung Süden, hatte da schon diverse Unterkünfte gebucht, wollte da auf Bärensafari gehen und hatte auch die Fähre von Helsinki nach Travemünde schon gebucht. Dann kam Corona, beziehungsweise Corona wurde wieder stärker, denn Finnland hat leider seit 3 Tagen die Grenze zu Norwegen geschlossen. Das heißt, ich stehe jetzt vor der wirklich großen Frage, was mache ich jetzt? Ich habe Folgendes überlegt, ich werde morgen nach Alta zurückfahren. Denn in Alta beginnt die E45. Die E45 werde ich dann bis zur finnischen Grenze folgen und dort mal mit all meinem Charme auf die Grenzbeamten einreden, dass sie mich als Transitreisenden durch Finnland durchlassen, nämlich nach Schweden. Das dauert ungefähr 2 Stunden, die ich dann durch Finnland fahren müsste. Ich müsste unterwegs nirgendwo anhalten und so weiter. Ich hoffe, dass sie mich durchlassen, denn wenn ich in Schweden die E45 durchfahren kann, dann fahre ich bis Göteborg, setze mich in Göteborg auf die Fähre nach Kiel und bin viel schneller wieder zu Hause, als wenn ich den ganzen Weg durch Norwegen wieder zurückfahren müsste. Außerdem, ich kenne Schweden wie meine Westentasche, da muss man nicht um jeden Fjord rumfahren, man muss nicht um jeden Berg rumfahren, man ist einfach viel schneller von A nach B gefahren. Und jetzt Norwegen die ganze Strecke zurückfahren, die ich schon gekommen bin, wäre ein bisschen langweilig. Auf der Karte sieht das so aus. Heute bis nach Alta zurück, dann runter nach Finnland durch und schließlich nach Schweden rein. Ja, und dann mal schauen, wie weit ich komme. Vielleicht schaffe ich es ja bis Gällivare. Aber eins steht fest, es wird ein elendslanger Tag auf dem Hobel. Das hier auf der Karte sind mal eben 700 Kilometer. Unschön für mich dabei, es geht erstmal zurück nach Alta, also die gesamte Strecke des gestrigen Tages wieder zurück. Naja, immerhin bin ich nicht alleine auf der Straße, die Rentiere leisten mir gute Gesellschaft. Mit der Einfahrt in den Nordkap-Tunnel kehre ich dem äußersten Norden symbolisch den Rücken zu. So Freunde, kleiner Zeitsprung, wir sind mittlerweile kurz vor der finnischen Grenze. Ich bin von Alta immer weiter die E45 runtergefahren. Die Grenze ist jetzt noch 2 Kilometer entfernt. Ich versuche mal mein Glück, ob ich drüber gelassen werde. Und wenn nicht, muss man den ganzen Scheiß wieder zurückfahren. Achtet gleich mal ein bisschen während der Fahrt auf die Umgebung. Die Vegetation hat sich massivst verändert. Ich würde es schon fast als Steppe bezeichnen. Sehr interessant zu sehen. Jetzt wird sich zeigen, ob mein Plan aufgeht. Kann ich als Transitreisender durch Finnland und weiter nach Schweden? Oder schickt man mich bis Alta wieder zurück, weswegen ich dann auch gezwungenermaßen bis nach Narvik zurück müsste? Stunde der Wahrheit. Für das Gespräch mit dem Grenzpolizisten mache ich die Kamera aber mal lieber aus. Und es klappt. Er lässt mich durch und ich reise nach Finnland ein. Meine Daten werden notiert, ich werde ermahnt, auch bloß wie abgesprochen noch heute wieder auszureisen und nicht die abgesprochene Route zu verlassen, aber ich darf weiterfahren. Also willkommen in Finnland. Aber außer den Aufnahmen während der Fahrt und einigen Drohnenaufnahmen werden wir davon leider nicht viel zu sehen bekommen. Denn nach guten 100 Kilometern durch Finnland bin ich auch schon am Grenzübergang nach Schweden. Schweden selbst hat zu diesem Zeitpunkt keinerlei Einreisebeschränkungen, die Einreise über die Brücke bei Karesuando ist daher genauso unspektakulär, wie ich es von der Ausreise von Deutschland und rein in die Niederlande kenne. Und ab hier habe ich wieder dieses wohlige Gefühl, nicht mehr auf unbekanntem Terrain unterwegs zu sein. Ich habe nun schon so lange in Schweden gelebt und hier auch so viele Urlaube verbracht, dass ich mich hier blind zurechtfinde und mich in keinster Weise irgendwie fremd fühle. Aber so weit nördlich in Schweden war ich bisher tatsächlich auch noch nicht, weiter als Kiruna war ich auch noch nie. Eigentlich kann ich auch nicht mehr. Mir schmerzt der Hintern, der Rücken ist krumm gesessen und ich habe auf der schwedischen E45 einige der Baustellen des Todes hinter mir.
Abgefräster Asphalt, grober Schotter, Schlaglöcher wie Schützengräben. Aber bis Gällivare sind es bloß noch etwas über 200 Kilometer, also Augen zu und durch. Denn von Gällivare aus steht mir Schweden in alle Himmelsrichtungen offen. Moin zusammen. Jo, ich bin gestern bis Gällivare gefahren, ich verrückter Typ. Dementsprechend mir tut das Kreuz weh wie Sau. Ja, und jetzt stehe ich vor der großen Frage, wie geht's weiter? Ich habe keine Ahnung. Schweden ist für mich abgegrast eigentlich. Ich fahre gleich mal nach Jokkmokk runter. Da kann ich dann wenigstens noch ein Bild von meinem Hobel mit dem Polarkreisschild abgreifen und dann denke ich, fahre ich mal rüber an den botnischen Meerbusen. Da sollen es heute wenigstens 14 Grad werden. Vielleicht finde ich irgendwo ein nettes Fleckchen am Wasser und kann mich da ein bisschen aufwärmen. Ah, Schweden im Sommer. Herrlich. Hätte nicht gedacht, nach meiner Schwedentour 2 Monate zuvor so schnell wieder hier zu sein. Und fällt euch was auf? Kaum bin ich wieder an der Polarkreisgrenze und schon scheint mir die Sonne wieder in voller Kraft ins Gesicht. Der Polarkreis wollte mich diesmal wohl einfach nicht haben. Naja, hat ja auch so geklappt. Mitten auf der Polarkreisgrenze bei Jokkmokk lasse ich mir daher erstmal ein paar Minuten lang schön die Sonne auf den Pelz scheinen. Nach 5 Tagen Nässe und Wind habe ich zum ersten Mal wieder das Gefühl, mich nicht nass, kalt und miserabel zu fühlen. Schön, dass sich Schweden von seiner allerbesten Seite zeigt. Unweit von Jokkmokk geht die Straße zum Sarek-Nationalpark ab. Der Sarek wäre tatsächlich einer der wenigen Orte in Schweden, die für mich noch einen weißen Fleck auf der Landkarte darstellen. Doch Straßen in den Park selbst gibt es nicht und wandern kann ich in meiner Kombi generell vergessen, also bleibt es bei einem kurzen Start meiner Drohne entlang der Straße. Irgendwann wird auch dieser weiße Fleck auf der Landkarte noch erschlossen. Und bis zur Ostsee fahre ich sie wieder, diese endlosen Straßen durch den Wald, die einem besonders bei diesem Wetter ein Gefühl von grenzenloser Freiheit geben. Andere finden es vollkommen langweilig, ich könnte den ganzen Tag immer so weiterfahren. Man rollt und rollt, ohne einmal anhalten zu müssen, ganz anders als Deutschland mit seinem ewigen Stop and Go. Unterwegs will ich mir in Boden die dortige historische Festung Rödbergsfortet angucken. Und hier passiert etwas Merkwürdiges. Ich will mit dem Motorrad hoch zum Vorfahren, aber auf dem Weg dorthin versperrt mir ein Soldat den Weg. Boden ist heute eine wichtige Garnison des schwedischen Militärs und rund um das Fort liegen Übungsplätze. Warum ich dort nicht hoch darf, sagt er mir nicht. Er sagt mir nur Folgendes: You risk being locked. Meint er damit, man würde mich verhaften und einsperren? Oder meint er damit, dass man mich versehentlich einschließen könnte? Keine Ahnung. Aber ich parke in Folge lieber mal unten und spaziere durch den Wald hoch zum Fort. Allerdings ohne zu wissen, ob das überhaupt erlaubt ist. Das Fort ist geschlossen, aber die Aussicht über Boden ist trotzdem geöffnet. Und ich muss herzlich schmunzeln, als ich dieses Schild sehe. Auf dem Rückweg stolpere ich noch zufällig über diesen Kollegen hier. Und verhaftet werde ich übrigens nicht. Die Festung Boden steht sinnbildlich für viele Orte, an denen ich auf dem Weg nach Süden in Schweden vorbeikomme. Die haben nämlich alle geschlossen. Es ist wie verhext. Wohin ich auch komme, alles hat geschlossen. Nicht etwa wegen Corona, sondern einfach, weil die Sommersaison jetzt Ende August bereits vorbei ist. Das hatte ich vollkommen vergessen. Also folge ich erst einmal der E4 Richtung Süden und wechsle auf Sehenswürdigkeiten in der Natur, die netterweise nie geschlossen sind. So geht das Ganze 2 Tage lang, immer möglichst nah am Wasser entlang in Richtung Süden. Trotzdem bin ich nach 2 Tagen immer noch in Mittelschweden, so verdammt groß ist dieses Land. Weiter südlich komme ich in eine Region am botnischen Meerbusen, die sich Höga Kusten nennt, die Hochküste. Seit der letzten Eiszeit wachsen diese Hügel hier jedes Jahr um ca. 8 mm, mittlerweile sind sie bis zu 285 Meter hoch. Hier liegt auch der Skuleberget, von dem man eine wunderbare Aussicht auf das Bergland und das Meer hat.
Zum Abschluss der Fahrt durch die Region Höger Küsten fährt man über die gleichnamige Hängebrücke, die sicherlich eines der meist fotografierten Bauwerke hier in der Gegend und das zweithöchste Bauwerk in ganz Schweden ist. Und wisst ihr, wo ich auch noch nie war, obwohl ich hier ganz in der Nähe mal gelebt habe? Schwedens Mittelpunkt. Ja, bei Sundsvall gibt es tatsächlich einen Ort, der angeblich den geografischen Mittelpunkt Schwedens darstellt. Hier oben auf dem Flataklocken genannten Hügel im Wald habe ich nach 2 Tagen Fahrt jetzt erst die Mitte Schwedens erreicht. Wäre ich nicht durch Finnland gekommen und hätte über Norwegen zurückfahren müssen, dann wäre ich jetzt ungefähr auf Höhe Narvik, also gute 1000 Kilometer weiter nördlich. An diesem Abend, es ist der 29. August, verabschieden die Menschen in Sundsvall in einer feierlichen Zeremonie den Sommer. Dazu stellen sie entlang des Wassers hunderte große Teelichter auf und treffen sich in kleinen Gruppen. Es wird zusammen gegessen und gesungen. Eine schöne Tradition, und dass der Sommer wirklich vorbei ist, werde ich kurze Zeit später auch noch am eigenen Leib erfahren. Mein weiterer Weg führt mich einmal quer durch das Herz Schwedens runter nach Dalarna. In 2 Tagen möchte ich in Göteborg die Fähre nach Kiel nehmen, also klemme ich mich ab Mora einfach wieder auf die E45. Schweden will mich anscheinend nochmal mit seiner Schönheit beeindrucken. Als ob es das noch müsste. Bei Mora verbringe ich die letzte Nacht in Schweden dann auf einem Campingplatz am Siljan. Während der Fahrt gut geschüttelt. Ja, Freunde, es wird Zeit für den Heimweg. Der Sommer ist vorbei, der Herbst ist eigentlich schon da. Oben in Narvik sagte mir eine Frau, hey, wir hatten schon den ersten Frost, der Sommer ist vorbei. Gestern in Sundsvall haben sie offiziell mit Kerzenparade am Seeufer den Herbst willkommen geheißen. Und ich merke es an den Temperaturen, auch jetzt tagsüber, auch wenn wie jetzt gerade die Sonne scheint, es werden nur noch 10 Grad. Nachts haben wir fast Frost. Deswegen habe ich auch beschlossen, meinen Rückweg vorzuverlegen. Ich werde jetzt morgen schon die Fähre nach Deutschland nehmen. Deswegen bin ich heute bis Mora gefahren. Ich bin übrigens wieder auf dem gleichen Campingplatz, auf dem ich vor 3 Monaten schon mal war, als ich meine Süd- und Mittelschweden-Tour gemacht habe. Ganz nett, nur diesmal in einer Hütte. Von daher, ich genieße jetzt noch ein bisschen die Abendsonne, fahre morgen früh die restlichen 450 Kilometer und dann soll es das auch gewesen sein. Lasst euch von diesem wunderschönen Sonnenschein nicht in die Irre führen. Es ist bitterkalt auf dem Motorrad, wirklich. Es hat 3 Grad. Bei mir ist eben die Frostwarnleuchte angesprungen. Wir haben den 31. August 2020. In Schweden sind die Sommerferien gerade erst zu Ende gegangen. Die Kinder gehen alle erst gerade wieder zur Schule. Und letzte Nacht gab es den ersten Frost des Jahres. Ich bin runde 20 Kilometer außerhalb von Mora, mitten in Dalarnas Wäldern. Genau hier hätte ich die Nacht verbracht, wenn ich gezeltet hätte. War gut, dass ich es nicht getan habe. Zum Glück wird es mit aufsteigender Sonne aber schnell wärmer. Ich will gar nicht wissen, wie kalt es am Nordkap mittlerweile ist. Wahrscheinlich fällt dort schon der erste Schnee. Ich habe es wohl gerade noch so auf den letzten Drücker nach da oben geschafft. Kommt euch die Gegend hier bekannt vor? Sollte sie auch, denn vor 2,5 Monaten war ich hier schon mal, damals bin ich aber in die andere Richtung gefahren. Am Abend nehme ich in Göteborg die Fähre nach Kiel. So wurde aus Finnland schließlich Schweden und aus Helsinki wurde Göteborg. Nichts ist so beständig wie die Lageänderung. Wobei ich mich trotz der Grenzschließung und der Wetterkapriolen wirklich nicht beschweren darf, immerhin konnte ich trotz einer globalen Pandemie reisen. Und obwohl zu Hause die Isolation wartet, fühlt es sich gut an, wieder auf dem Heimweg zu sein. Und so endet auch diese Reise, diesmal wirklich. Knappe 8000 Kilometer sind es am Ende geworden, 5 Länder, unzählige Rentiere und eckig gefahrene Reifen. Und ich nehme unendlich viele Eindrücke mit nach Hause.
Wenn ihr es bis hierhin geschafft habt, dann vielen Dank fürs Zusehen. Und danke auch für die wirklich vielen tollen Kommentare zu meinen letzten Videos rund um Norwegen. Ich hätte nicht gedacht, mit den Videos eine solche Reichweite zu erzielen, denn ursprünglich sind meine Videos nur dazu gedacht gewesen, meiner Familie und Freunden zeigen zu können, was ich unterwegs so alles erlebe. Umso mehr freue ich mich natürlich darüber, viele andere Gleichgesinnte damit erreichen und hoffentlich auch erfreuen zu können. Vielen Dank. Wenn es euch gefallen hat, dann unterstützt mich gerne im Kampf gegen den YouTube-Algorithmus und lasst mir einen Daumen oder einen Kommentar da. Und ansonsten, bis zur nächsten Reise.